Mein Name ist Johann. Ich habe ein Problem mit dem Zungenband. Ja, wir haben erstmal einen Termin vereinbart und dort wurde ich sehr gut aufgeklärt. Also ich kam mir auch sehr gut aufgehoben vor. Dann haben wir erstmal angefangen, dass ich über 6 bis 8 Wochen Prä-OP-Übungen gemacht habe. Da wurde nachgeschaut, ob ich alles auch gut gemacht habe. Ja, dann wurde die OP gemacht. Ab der ersten Nacht habe ich gemerkt, dass mein Hauptproblem, das Schnarchen und schlecht Luft bekommen, sich sofort aufgehoben hat. Ich habe davor ziemlich stark geschnarcht und durch den Mund geatmet. Und egal wie ich mich gelegt habe, ob Bauch oder Rücken, das ist nicht weggegangen. Und nach der Trennung, seit dem ersten Tag, ist es viel besser. Ich wache morgens auf, ich bin viel vitaler. Ich merke richtig, dass ich nachts ordentlich geatmet habe und nicht geschnarcht habe. Ich würde es immer wieder machen, genau, und auch empfehlen. Auch in die Praxis hier.